Digger Ok, er hat sie genutzt, er hat sie genutzt Hehehe Das ist ein Double Oh Ja, da habe ich den Yonult noch angesetzt Das habe ich tatsächlich nicht gesehen Tja, aber Junge Junge, das ist eigentlich stark Pike Ah, da geht der zu safe drüber, oder? Der kommt wieder drüber, oder? Hä, was macht der denn? Der will auch mal das Ding auch detecten Achtung, kranker Wardmove Boom Der Chaco auch Hallo, Motherfucker Junge, ich kann dir halt komplett wegstarten in die Arme Ach du Scheiße Oh ne Digger Der Pike hat keine Danks so hart verkackt haben Lol Hier hat der Chaco den Kill bekommen Frech Heilige Scheiße Der war grad wichtig Hehehe Pass auf, pass auf Lol Tja, der, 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 der hier Äh Äh, hier? Sind die alle hier? Tja, Tja Ich habe glaube ich alles was ich beim Fighten ein Wort gesetzt Weil ich dachte, Goddrinker wäre auf 1 Hier geht's Jamtech Drake Der wär ganz cool eigentlich Ich glaub nicht, dass wir den bekommen Hallo, da bitte Hallo, da bitte Joink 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 Joink, was passiert hier Joink, was ist das? Nice Irgendwie dieser Kayn, alter Ah, shit Here we go again Der Echo jetzt so keinen Hit auf mich gekriegt Kann ich nicht verlieren Oh, ist das nervig Was fallen die denn jetzt alle von mir eigentlich? Der He-Skin, der fucking Wiese F Ja Pike, komm doch her, du Kek Toll Ach komm schon, Spiel Was macht der Wakan denn da jetzt? Hau auf den Tower, auf den Tower Scheiß Kek Ach Gott im Himmel Ja, easy Runde, wa? Der He-Skin hat aber 100 Farm Hallo Hallo, bitte nicht mehr vergewaltigen Alter, ich konnte mich nicht mehr bewegen Gefühlt Sein Heel, Aua Wird einfach Finishing zollen Das ist Der ist Cool, Bro Ja Ja, ein Ulti halt Tigger Wo ist der Kek hin? Ja Also wir sind die mit Anti-Heal, oder hast du Anti-Heal? Ja, die ist trotzdem auch absolut krank Ja Hallo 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 Ah, hey Leon Bist du anbekommen? Äh, ja Bene, bist du gleich wieder ready, oder? Wir müssen auf irgendwas warten Du musst warten, ja Ah, ich hab Godrinker noch gehabt Jürgen, ich hab den Tower ganz, ganz low gemacht hier Ja, wir können auch können Wait Oh, Nunu ult Oh mein Gott Oh mein Gott Oh mein Gott Wir haben gar keinen Jungle Die hat keinen Smile Oh mein Gott Ich bin kurz raus, aber ich komm wieder Jo Wir mussten aufpassen, dass Schöner Heal Ja, ich sterbe jetzt Ich lebe Geil Mann Man kriegt 450 Gold Ich nicht Oh nein Junge, ist das stupid Ist das stupid Ist das stupid Junge, ich hab einfach Ich bin einfach auf die gejumpt Und hab die beide gecaged, die Opfer Wer hat Karten soll ich? Die Zero scheinbar Die Zero scheinbar Shit, Alter Stopp right there, criminal scum Das war's egal Ahah Ticke, was ist, was ist, was ist, was ist die, was ist die fucking Jarvan ult Wie stupid Wie stupid Ach, hier ärgerlich Nice Ich hab jetzt eine Weibling Schönes Ding Das ist der falsche Das ist der falsche Ich muss irgendwie raus Mayday Ach, der hat die Chogat ult Digga, der hat die So- Wait Wait Junge, ich seh's erst Der Swain hat die Zera ult Oh Gott Frecher Damage Aber nicht von mir Hast du noch deine Uhr? Nein, ich hab meine Q Kommt da noch wer? Junge Joge Oh, ich hol mir Essence Reaver auf Auf fucking gar nichts Heilige Scheiße, warum bist du hier auf einmal in mir? Joge Q Heilige Scheiße Danke Kein Problem Jetzt rette ich dir deinen Arsch Und dann retten wir jetzt alle den Arsch Und ich hab keine Ahnung welcher der Echte ist Zack Oh Gott Scheiße, Alter Gott Gott Junge war Ah, Digga, ich hab verges- Ja, Joe Ich dachte mir grad auch Holy Shit Hä, können wir dann sehen wer der Richtige ist, oder? Ärgerlich Ärgerlich Nice Wo es hin ist Wo es hin ist Und wer Anruf Hier bleiben Ja Oh hi Oh, ist der falsche Ja Der war Der Dicke ist in mir Pew noch Äh Der fuck ist passiert Guck, der haut auf den Nexus, der Harald Na, war mein Und er ist heute der fucking Minions Geil, Mann Victory Victory